Willkommen zum Sinumerik-Tutorial Werkstückübertragung im G-Code mittels der Sinumerik-Programmieroberfläche Program Guide. Im heutigen Tutorial lernen wir, wie man ein Werkstück auf einer Mehrspindel-Drehmaschine korrekt von der Hauptspindel auf die Gegenspindel überführt. Dies ist der erste Teil einer dreiteiligen Serie, in der die Schritte für eine erfolgreiche Überführung erläutert werden. Teil 1 konzentriert sich auf eine statische Übergabe, bei der sich sowohl die Haupt- als auch die Gegenspindel im Stillstand befinden. In Teil 2 lernen wir nun die Live-Übergabe zwischen Haupt- und Gegenspindel kennen. Teil 3 befasst sich schließlich mit einer Live-Übergabe mit einem Abstechzyklus. Fangen wir an. Eine Mehrspindeldrehmaschine besteht in der Regel aus 3 Hauptkomponenten: eine Hauptspindel, eine Nebenspindel und ein Revolver. Bei einer herkömmlichen Drehmaschine ist die Hauptspindel feststehend und auf der linken Seite des Bildes zu sehen. Die Nebenspindel ist jedoch beweglich und an einer zusätzlichen Z-Achse montiert. Der Revolver bewegt sich ebenfalls in der X-, Z- und manchmal auch in der Y-Achse. Es ist wichtig, die Lage des Maschinennullpunktes zu beachten. Bei der Ermittlung der für eine Werkstückübergabe erforderlichen Offsets ist es entscheidend, dass Ihre Maschine vom OEM so in Betrieb genommen wurde, dass der Maschinennullpunkt an der Stirnseite der Hauptspindel liegt. Bevor wir uns mit der Anordnung unseres Werkstücks in den Spindeln und der genauen Vorgehensweise beim Transfer befassen, müssen wir zunächst sicherstellen, dass wir die richtigen M-Codes zur Steuerung unserer Spannfutter kennen. Dies kann je nach Hersteller erheblich variieren, siehe Herstelleranleitung. Drücke Menü-Select-Button und wähle Setup, um den Maschinenparameterbereich aufzurufen. Drücke Maschinendaten und anschließend die Taste Kanal-Maschinendaten. Nutze die Suchfunktion, um nach dem Maschinenparameter 52250 zu suchen. Drücke OK und Sie sehen die 6 wichtigen M-Codes für die Teileübergabe. M131 öffnet das Hauptspannfutter, wenn die Spindel angehalten wird, und M231 bewirkt dasselbe am Spannfutter der Nebenspindel. M132 und M232 ermöglichen das Öffnen bei laufender Spindel, während die M-Befehle M130 und M230 die Spannfutter schließen. In diesem Stadium des Prozesses ist es sinnvoll, die Strategie für das Greifen des Teils festzulegen. Hier finden Sie die verfügbare Excel-Tabelle, die bei der Planung eines Teiletransports hilft. Die grünen Zellen müssen vom Teileprogrammierer direkt ausgefüllt werden, während die roten Zellen automatisch für uns berechnet werden. In diesem Beispiel werden wir ein 100 mm Teil zunächst von der Haupt- zur Gegenspindel übergeben. In Bearbeitung 1 werden 2 mm von der Stirnseite entfernt. Anschließend werden wir ein 98 mm Werkstück auf die Gegenspindel umspannen und dann weitere 2 mm von der Rückseite abtragen. Unser Fertigteil wird 96 mm lang sein. Die wichtigsten Berechnungen dieses Tools sind die Werte der Arbeitskoordinaten für unseren G54-Nullpunkt auf der Hauptspindel und unseren G55-Nullpunkt auf der Gegenspindel. Da wir nun unsere Versatzwerte haben, können wir diese direkt in die Steuerung eingeben. Der Wert 175,2 mm wird in die Z-Achsenzelle für G54 eingegeben. Der Wert 801,8 mm wird in die Z-Achsenzelle für G55 eingegeben. Eine weitere wichtige Einstellung ist die Spiegelungsfunktion der G55. Durch Auswahl dieser Funktion erfolgt die gesamte Negativbearbeitung in Richtung der Spannfutter. Dadurch können sowohl an der Haupt- als auch an der Nebenspindel dieselben Werkzeugwege verwendet werden. Dies ist der ideale Zeitpunkt, um die im Programm erforderlichen Schritte für eine korrekte Übertragung des Teils zu analysieren. In der Sicherheitszeile stellen wir sicher, dass G54 aktiv ist. Nun führen wir die üblichen Schritte bei der Bearbeitung eines Werkstücks in der Hauptspindel durch. Wir bringen den Revolver an einen sicheren Ort, laden das Drehwerkzeug, starten die Spindel und bearbeiten das Werkstück.
Bevor wir mit dem Transport beginnen können, müssen wir den Revolver zunächst an einem sicheren Ort abstellen. Es empfiehlt sich, vor Beginn des Transfers sicherzustellen, dass sich kein Werkstück mehr in der Gegenspindel befindet. Öffnen Sie die Nebenspindel mit M231 und stoppen Sie die Hauptspindel mit M1 = 5. Richten Sie die Spindel so aus, dass die Spannbacken korrekt ausgerichtet sind. Die Positionierung der Nebenspindel erfolgt mit G0 ZS2 = 325. Dadurch wird die Position direkt vor dem Werkstück eingenommen. Fahren Sie zur im Arbeitsblatt angegebenen Übergabeposition. Schließen Sie nun das Spannfutter der Subspindel. Möglicherweise muss eine Verweilzeit eingefügt werden, damit die Spannbacken vor dem nächsten Schritt Zeit zum Bewegen haben. Öffnen Sie das Hauptspannfutter mit M131 und positionieren Sie anschließend die Subspindel an der Parkposition. Die letzten Schritte bestehen lediglich darin, G55 zu aktivieren, ein geeignetes Werkzeug einzuspannen und dann die Rückseite des Werkstücks zu bearbeiten. Ein einfacher Zyklusstart zeigt uns die anfängliche Bearbeitung der Stirnfläche des Werkstücks. Anschließend fährt unsere Gegenspindel heran und greift das Werkstück. Nach der Übergabe sehen wir, wie der letzte Werkzeugweg abgeschlossen wird und ein fertiges Werkstück auf die Entnahme wartet. Indem Sie einfach die entsprechenden M-Codes lernen, das Werkstück-Layout in der Excel-Tabelle einrichten und den Vorgang dann in einer ähnlichen Programmstruktur anwenden, können auch Sie lernen, ein Werkstück erfolgreich von einer Spindel zur anderen zu übertragen. Fassen wir zusammen. Teil 1 befasst sich mit einem statischen Transfer, bei dem sich sowohl die Haupt- als auch die Gegenspindel im Stillstand befinden. Bitte laden Sie auch die Excel-Liste herunter. Sie finden sie im Anhang zum Video. Was kommt als nächstes? In Teil 2 lernen wir die Live-Übertragung zwischen Haupt- und Gegenspindel kennen. Teil 3 umfasst eine Live-Übertragung mit einem Abstechzyklus. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.